Hallo und recht herzlich willkommen zu einem neuen Video in der Zweiradecke. Heute geht es um das Thema Sound der neuen Z900 und ihr werdet jetzt hier rein nur den Sound hören können, bis auf das Intro, wo ich jetzt mal kurz was erzähle, und könnt euch dann mal einen Eindruck machen, wie die Maschine sich so anhört. Natürlich kommt das immer auf euer Wiedergabegerät an. Das Mikrofon der Kamera spielt auch noch eine Rolle. Ich nehme das Ganze mit der Action 2 auf, so sieht es aus, und ich wünsche euch viel Spaß beim Anschauen des Videos. Bis zum nächsten Video sage ich an dieser Stelle schon. Euer Tobi. Ciao, ciao.